Hallo, schön, dass du da bist. Ich begrüße dich zu dieser geführten Meditation von Dein Lebensweg. Mein Name ist Dirk Betz. Ich möchte mit dieser Meditation etwas Neues ausprobieren. Es wird wieder eine geführte Meditation sein, in der ich deine dir innewohnenden Selbstheilungskräfte ansprechen möchte. Meine Vorstellung ist, Lagerfeuergespräche als Serie entstehen zu lassen. Es werden am Lagerfeuer, deinem inneren Licht, verschiedene Themen behandelt. Wie auch bei geführten Meditationen, die du schon von meinem Kanal her kennst, wird bei jedem Gespräch ein anderes Thema behandelt. Das energetische Feuer ist ein machtvolles Instrument. Es reinigt, transformiert und erhöht die positiven Frequenzen. Deshalb hat das heilige Feuer einen Hüter. Er hütet das Energiefeld der Flammen. Die Essenz des Hüters an dem Feuer bleibt die gleiche. Die Gestalt, die er bei jeder Meditation annimmt, kann eine andere sein, je nachdem, welches Thema behandelt wird und passt. Mal ist es ein Indianer, der dir hilft, mal ein Lichtwesen, Geistwesen, dein innerer Lehrer, Engel oder Krafttier. Außerdem dürfen sich dir deine Lehrer, geistigen Helfer, Engel oder Naturgeistwesen an dem Feuer zeigen und dir ihre Kräfte und Weisheiten anbieten, so wie es sich für dich in diesem Moment richtig und gut anfühlt. Wenn du magst, schreibe mir in die Kommentare, wie dir diese Art der Meditation gefällt, denn deine Meinung ist mir wichtig. Du bist wichtig. Das Feuer hat bei jedem Mal möglicherweise eine andere Farbe, je nachdem, ob es transformiert, die Themen energetisch endgültig auflöst oder reinigt und die Frequenzen erhöht, wie es die weißen Flammen ermöglichen. Lerne diesmal die reinigende Kraft des weißen Feuers kennen. Erlaube ihr, dich mit in höhere Ebenen deines Seins mitzunehmen. Und nun lass uns ganz sanft und entspannt beginnen. Finde eine für dich entspannte, bequeme Haltung im Sitzen oder im Liegen. Mach es dir so gemütlich wie möglich. Erlaube dir jetzt, dich auszuruhen, vollkommen zu entspannen und ganz bei dir anzukommen. Lass den Alltag mit allen Sorgen und Belastungen hinter dir. Nimm ein paar tiefe Atemzüge und komme immer tiefer in eine angenehme Entspannung hinein. Mit jedem Einatmen gleitest du mehr in eine wundervolle Entspannung hinein. Und mit jedem Ausatmen lässt du ein wenig mehr der Anspannung los. Richte nun deine Aufmerksamkeit besonders auf die Stellen in deinem Körper, an denen du Anspannung wahrnimmst. Atme ganz bewusst in diese Bereiche hinein und lass dort Entspannung hineinfließen. Atme in deinem ganz eigenen Rhythmus ein und wieder aus. Gebe dich der einströmenden Entspannung voll und ganz hin. Lass alles los, was dich noch belastet und während der Meditation stören könnte. Du gleitest immer tiefer
in dich selbst hinein, ganz sanft und ganz entspannt. Es ist ein herrliches Gefühl, in sich selbst anzukommen. Alle störenden Gedanken und Gefühle hinter sich zu lassen, einfach zu sein, ohne etwas leisten zu müssen. Deine geschlossenen Augen helfen dir, immer tiefer in dich selbst hineinzusinken und immer entspannter zu werden. Lausche einfach meiner Stimme und lass dich treiben. Immer mehr nimmst du nur noch dich und die positiven Empfindungen in dir wahr. Atme einfach ruhig und entspannt weiter ein und aus. Ganz leicht und ganz entspannt. Lass dich von der Leichtigkeit der Entspannung tiefer in dich hineintragen. Immer tiefer sinkst du ganz leicht in dich selbst hinein und nimmst nur noch dich wahr. Wir unternehmen nun eine kleine Reise zu dir selbst. Du brauchst nichts weiter zu tun. Folge meiner Stimme und lass dich von der Musik tragen. Vor deinem geistigen Auge erscheint nun eine herrlich anmutende Landschaft an einem wunderschönen sonnigen Tag. Du stehst auf einer saftig grünen Wiese mit duftenden Blumen und du spürst die warmen Sonnenstrahlen auf deiner Haut. Die Sonne hat bereits lange Zeit ihren Zenit überschritten und berührt nun die Wipfel der Bäume eines nahegelegenen Waldes. Der Himmel zeigt sein ganzes Farbspektrum in dieser Abenddämmerung. Blau, Gelb, Orange, ein wenig Rot mit Violett gemischt. Es herrscht eine wundervolle Atmosphäre in dieser einzigartigen Abendidylle. Eine beruhigende Stille liegt über dieser Naturlandschaft. Sie breitet sich auch in dir aus, berührt dein Herz. Du atmest diese Ruhe, die dich umgibt, ein, nimmst sie vollständig in dir auf und bist dir dieses wundervollen, gegenwärtigen Augenblicks, dieser einzigartigen Atmosphäre vollends bewusst. Wolken überziehen den Horizont in dünnen Streifen, als würden sie beginnen, sich aufzulösen, um sich dann erneut zu kreieren. Genau wie deine Gedanken und Gefühle, die auftauchen, wahrgenommen werden wollen und dann weiterziehen, wenn du es ihnen erlaubst. Dein Blick fällt auf ein flackerndes Licht, welches aus dem Wald ganz schwach zu dir herüberscheint. Du gibst einem inneren Impuls nach und bahnst dir einen Weg durch Sträucher und dem hochgewachsenen Gras. Das schwache Licht führt dich durch den Wald und langsam wird es größer und deutlicher. Der Geruch
von verbranntem Holz steigt dir in die Nase. Und obwohl es immer dunkler um dich herum wird, fühlst du dich sicher und geborgen. Schließlich erreichst du die Feuerstelle. Ein Indianer sitzt an dem Lagerfeuer und murmelt etwas vor sich hin. »Komm näher«, sagt er dann, »setz dich, ich bin der Hüter des Feuers.« Er schaut auf die weißen Flammen, als würde er mit ihnen sprechen. Dann wirft er weitere Holzstücke in das Feuer. Es lodert heller auf und gewinnt an Volumen. Die Wärme strahlt in alle Richtungen. Auch in dir wird es augenblicklich wärmer, ruhiger und entspannter. Spürst du die Stärke der Flammen in dir? Spürst du die Verbundenheit zu dem weißen Feuer? Es ist dein inneres Feuer, deine Kraft und deine Macht. Ich helfe dir, dein inneres Licht zu stabilisieren, im Gleichgewicht zu halten. Du siehst, die Flammen sind heute weiß. Das weiße Feuer reinigt und stärkt dich, gibt dir Mut, gibt dir Kraft, gibt dir Ruhe, gibt dir Zuversicht, führt dich auf deine feinstoffliche Ebene, erhöht deine Frequenz, deine Wahrnehmung für das, was wirklich ist, und den tiefen Glauben. Und nun stelle dir die Frage, ob die Angst, die du momentan in dir trägst, wirklich begründet ist. Ist sie in diesem Moment lebensbedrohlich für dich? Angst ist ein Grundgefühl aus unserer evolutionären Vergangenheit. Aber ist dein Leben wirklich in Gefahr? Jetzt? Wahrscheinlich nicht. Angst darf sein. Sie verhilft uns zur Vorsicht. Sie will wahrgenommen werden und darf dann transformiert werden. Und nun zeige ich dir, wie du unnötige Angst entlarven kannst. Gibt es eine gegenwärtige Situation, die dir Angst macht? Du schaust in die Flammen deines inneren Feuers. Lass die Angst hochkommen. Lass sie zu. Ich bin bei dir. Gebe ihr die Erlaubnis, sich zu zeigen, und spüre in dich hinein. Nehme sie nur wahr. Wo sitzt die Angst körperlich? In welchem Bereich deines Körpers nimmst du sie wahr? Ist dein Puls erhöht? Hast du womöglich Herzklopfen? Ein Schwindelgefühl? Entsteht eine Enge in der Brustgegend? Atme tief ein und wieder aus. Geh es langsam an, in deinem Tempo. Lass dir Zeit. Und nun sprich mit ihr. Sprich mit deiner Angst. Ich soll was, denkst du vielleicht? Sage ihr, dass du sie wahrgenommen hast. Mehr will sie im Moment gar nicht. Lenke deinen Fokus nun wieder auf deinen Atem. Wie ist er jetzt? Oberflächlich, kurz, hektisch?
Lass ihn zur Ruhe kommen, auch wenn es dich vielleicht in diesem Moment Überwindung kostet. Achte auf deinen Atemfluss. Die Flammen des Feuers schlagen in diesem Moment höher. Das Knacken und Knistern breitet sich aus, dringt zu dir herüber und verhallt allmählich. Wird wieder leiser, undeutlicher, unbedeutender. Lass deinen Puls nun zur Ruhe kommen. Langsam, in deinem ganz eigenen Tempo. Atme nun in die Angst hinein, in den Bereich deines Körpers, wo du die Angst wahrgenommen hast. Ein und wieder aus. Ein und wieder aus. Lass Entspannung in diesem Bereich entstehen. Atme ein und wieder aus. Lass Ruhe und Gelassenheit dorthin fließen. Die Angst kann dir nichts anhaben. Lass dein Bewusstsein von den weißen Flammen in eine höhere Ebene tragen. Schau dir deine Angst aus diesem anderen Blickwinkel an. Lass die Gefühle und Emotionen, die diese Angst erzeugen, und alle Gedanken, die dir dein Verstand jetzt sendet, hinter dir. Lass sie auf der Ebene, auf der sie dir etwas einreden wollen, hinter dir. Und hier, auf dieser höheren Ebene deines Bewusstseins, ganz tief in dir, ist dir bewusst, dass du sicher und geborgen bist, dass du geführt und sicher bist, dass die Angst, die du gerade verspürst, dich nur blockiert und dich von deinem wahren Sein abspaltet, dir den Blick für die Lösung versperrt. Hier ist es ganz still und ruhig. Das Lagerfeuer vor dir ist das Feuer in dir. Es reinigt und stärkt dich, gibt dir Mut, gibt dir Kraft, gibt dir Ruhe, gibt dir Zuversicht und den tiefen Glauben und das Vertrauen an dich selbst. Deine wahre Natur zeigt sich jetzt in dir, steigt als Gefühl in dir auf und bringt dir inneren Frieden. Visualisiere nun eine Begebenheit, eine Beschäftigung, die dir gut tut. Wobei fühlst du dich wohl, entspannt, gelassen und ruhig? Was macht dir Freude? Stell dir nun vor, was du gerade tust. Wo befindest du dich? Lass nun diese Begebenheit wie einen Film vor deinem geistigen Auge so detailgenau wie möglich ablaufen. Ich lasse dich jetzt ganz mit dir, in deinem Sein und mit dem Hüter des Feuers. Ich ziehe mich jetzt für einige Augenblicke zurück. Genieße diese Zeit mit dir. Beobachte deine Empfindungen. Wie fühlst du dich jetzt? Spüre in den Bereich deines Körpers hinein, der eben noch voller Anspannung, voller Angst war. Hat sich etwas geändert?
Gehe jetzt zu der Begebenheit, zu der Beschäftigung zurück, die dir Freude und Entspannung bereitet hat. Und kehre nun zu dem Bereich deines Körpers zurück, an dem du die Angst gespürt hast. Spüre noch einmal in den Bereich deines Körpers hinein, der eben noch voller Anspannung, voller Angst war. Oder wähle einen anderen Bereich aus, an dem du ebenfalls die Angst gespürt hast. Kehre dann zu der positiven Erinnerung zurück und lass diese Energie in die Verspannung des Bereichs fließen, an dem du die Angst wahrgenommen hast. Gebe tiefe Ruhe und tiefe Entspannung in diesen Bereich hinein. Atme ganz bewusst tief ein und langsam wieder aus. Schau jetzt aus der höheren Ebene auf das Chaos, die Angstzustände, die Gedanken. Sind sie immer noch so präsent wie zuvor? Haben sie sich aufgelöst oder sind sie immer noch da? Wie nimmst du sie wahr? Sind sie fern oder noch nahe bei dir? Lass sie sich immer weiter von dir entfernen. Atme in das Angstgefühl hinein. Lass jegliche Anspannung in dem Bereich, in dem du die Angst körperlich wahrnimmst, los. Und wenn du bereit bist, gebe sie in das Feuer der Wandlung. Möglicherweise magst du deine Hände zu Schalen formen und die verbliebene Angst in das Feuer hineingeben. Werfe sie dann entschlossen hinein. Nehme nun die Wärme des Feuers wahr, das Knistern und Knacken der Äste, der Ängste, die sich auflösen, emporsteigen und gewandelt werden. Sie verschwinden aus deinem Bewusstsein. Nehme diese tiefe Ruhe in dich auf. Lass diese tiefe Ruhe in dir wirken. Gebe ihr die Zeit, sich in dir auszudehnen, ganz besonders auf die Stellen, an denen du eben noch Angst wahrgenommen hast. Lass sie dort hineinfließen. Mit dem nächsten Atemzug atmest du Ruhe und Gelassenheit ein und Ängste und Blockaden aus. Mit dem nächsten Atemzug atmest du inneren Frieden und tiefes Vertrauen in dich selbst ein und wieder aus. Tiefes Vertrauen in deine Fähigkeiten ein und wieder aus. Tiefes Vertrauen ein und wieder aus. Nehme dieses Gefühl der Geborgenheit und Sicherheit, der Entspannung und des tiefen inneren Friedens mit in deinen Alltag. Dein Hüter des Feuers wirft ein Pulver in das Feuer. Funken lösen sich von den verschiedenen Flammengruppen. Sie glühen hell am Himmel auf. Aus wenigen werden immer mehr, bis sie sich zu einem hellen Kranz rund um das Feuer verdichten.
sich abermals lösen und in den Himmel aufsteigen. Dort werden sie gereinigt, transformiert und umgewandelt. Wie ein wundervoller Funkenregen, der den Himmel und dein Leben hell erleuchtet, prasselt diese neue, klare, gereinigte Energie auf dich herab in dein Bewusstsein. Erlaube dir jetzt tiefen inneren Frieden in dir zu spüren. Erlaube dir jetzt die restlichen Ängste loszulassen. Spüre in dich hinein, was hat sich verändert? Wie fühlst du dich jetzt? Der Indianer gibt dir einen Talisman. Er kann dir eine zusätzliche Hilfe sein, aus der angehenden Schockstarre bei einer beginnenden Angst herauszukommen, dir Halt sein, dir Kraft geben und dich wieder in deine Mitte führen. Dieser ist nur für dich bestimmt. Nur du kannst ihn wahrnehmen. Du kannst diesen Talisman immer bei dir tragen. Du kannst ihn auch jetzt energetisch tief in dir einsinken lassen und in dir visualisieren, wenn du ihn benötigst. In der materiellen, alltäglichen Realität kannst du dir einen Talisman, so wie du ihn gerade wahrgenommen hast, besorgen und in die Hand nehmen, wenn du eine Stütze brauchst. Genieße noch einige Augenblicke diese tiefe innere Ruhe, die tiefe Entspannung hier an diesem wundervollen Ort, an dem Lagerfeuer, deinem inneren Feuer. Spüre die Kraft und das Vertrauen in dir, in dein Selbst, in dein wahres Sein. Kehre nun langsam wieder zurück in deinen Alltag. Nimm diesen tiefen Frieden, diese innere Ruhe und Entspannung mit dir. Nimm noch ein letztes Mal 3 tiefe Atemzüge und verabschiede dich von dem Hüter deines inneren Feuers. Du verlässt den Wald und gehst auf die Wiese zurück, von der aus du gestartet bist. Langsam wird es wieder dunkel um dich herum. Das Feuer wird immer undeutlicher. Du blickst hinauf in den Sternenhimmel. Ein Stern scheint besonders hell und du schaust gebannt auf ihn. Sein Licht nimmt dich ein und trägt dich tiefer in dein Bewusstsein hinein. Immer leichter und lichter wird es um dich herum. Immer mehr nimmst du deinen physischen Körper wieder wahr und ganz langsam in deinem eigenen Tempo werden die Geräusche deiner Umgebung immer deutlicher. Die Bilder der alltäglichen Realität werden wieder klarer. Du nimmst deinen Körper wieder wahr, spürst deine Beine, deinen Atem, deinen Rücken, deine Arme und Hände. Du atmest tief ein und wieder aus. Und du bist in diesem Moment wieder ganz im Hier und Jetzt. Und wenn du dich bereit fühlst,
Beweg deine Füße und Beine, deine Hände und Arme. Recke und strecke dich und öffne in deiner Zeit deine Augen. Vielen Dank für dein Vertrauen und deine Zeit und dass du dir diese Meditation angehört hast. In der Infobox unten unter diesem Video habe ich dir zur Inspiration die Schritte, wie du mit aufkommender Angst umgehen kannst, noch einmal zusammengefasst. Ich wünsche dir viel Erfolg. Dein Dirk.